Liebe Freunde des guten Geschmackes, heute möchte ich euch den Chianti Classico der Linie Cacciata vorstellen. Auf Kalkböden und bei einem mediterranen Klima gedeiht in der Toskana im Herzen Italiens ein Rotwein von Klasse. Er überzeugt durch eine rubinrote Farbe, durch eine Aromatik, welche an Kirschen, rote Beerenfrüchte und Gewürze erinnert. Am Gaumen ist er bei einem langen Abgang und bärigen Aromen der perfekte Begleiter für Wild, Geflügel und auch Grillgerichte. Aber auch als Solist eignet er sich hervorragend. In diesem Sinne, Prost!